So. Moritz macht Bekanntschaft. Was war jetzt nochmal? Würfel, ne? Da ist 2, ich habe auf 2 umgedreht da hinten im Büro. Da kamen 3 Kugeln raus oder so. Ist noch frei. Lass mich hoch. Granate! Scheiße, Alter. Deck mich mal. Hast du mich? Ah, hit! Nice! Ja, hit! Was machen die hier? Hit! Hab ich dich? Scheiße. Also bis zum blauen Raum hält mich auf jeden Fall. Ich muss mir hier Hit! Auf geht's. Ich deck dich. Go! Hit!
Vorsicht daraus, Polter. Hab einen. Ich würde gern verkehrt gehen, aber dafür brauche ich Deckungsfeuer. Hit. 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 Woo. So, jetzt räumen wir mal auf hier. Seid ihr bereit? Los steht. Ah, Hit, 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 hey. Wow. Was soll ich sagen, wenn du rausgehst, Mann? Hit. Oh, Hit. Oh. Blau. Rot, rot, sorry.
Rot. Hit. Hit. Straight. Hit.